Moin zusammen, ich grüße euch alle. Herzlich willkommen zurück zu diesem Video hier auf meinem Kanal. Thema heute Victorinox. Zu meiner Linken mein Handyman, mein täglich EDC, was ich mal hier als Referenz dazugestellt habe. Hinzu kommt noch, möchte ich euch ganz gerne mal dieses gute Stück hier präsentieren. Das sogenannte Electrician oder Elektrikermesser. Ein Alux-Modell, wie ihr seht, aus der 93 mm Klasse. Sehr schön verarbeitet. Silberaluxierte Griffschalen. Nur Silberpins. Das Schweizer Wappen. Das obligatorische Namensschild hier an dieser Stelle bei dem Modell hier unbeschriftet. Kann man ja individualisieren. Durch reinlasern, stanzen und sonst was. Ja. Kein Ringli an dieser Stelle, wie bei vielen anderen Victorinox-Messern, wie hier bei meinem Handyman. Dürfte viele freuen. Stört also nicht. Erstes Werkzeug, was ich euch zeigen möchte dazu, ist die Ahle. Bohrstech- und Reibahle. Keine Nähahle, da das Loch fehlt. Sehr scharf angeschliffen, noch sehr, sehr spitz. Aus meiner Sicht die bessere Ahle von Victorinox. Lässt sich auch, wie ihr seht, horizontal ausklappen. Aus meiner Sicht praktisch, sehr praktisch. Danach haben wir hier die große Klinge. (7,3 cm) lang, davon knappe 6,5 scharf, Gesamtlänge knappe 16,5 cm. Sehr handlich, sehr tauglich, gutes EDC-Messer. Ja, als nächstes den Kapselheber in der zweiten Reihe im Metallstock, Abisolierer plus Schlitzschraubenzieher und natürlich der Kapselheber selber unter anderem zum Flaschen aufmachen, wenn es um Bierchen und so geht. Sehr schön. Last but not least, der Grund, warum das Messer so begehrt ist, die Zweitklinge in Schiebfurt-Format, beidseitig angeschliffen. Für viele sehr praktisch, nicht nur für Elektriker. Definitiv. Alle Werkzeuge werden im Slipjoint-Format ausgeklappt, ansonsten ist keine Verriegelung, nichts dergleichen. Daher auch ein absolutes, ja, fast schon ohne Sorgpaket, sag ich mal. Absolut auch tragekonform hier in Deutschland. Ja. Schönes Teil. Sehr schönes Teil. Kostenfaktor, ich meine um die 40 Euro. Ich habe es auch schon ein Weilchen. Kann auch sein, dass es zwischen teuer geworden ist. So. Die Klingen nach wie vor sehr, sehr scharf. Können wir mal kurz testen. Dazu rieche ich mein obligatorisches Stöckchen wärmer. Jo. Das geht gut. Also hier zum Schnitzen, Kartonagen zerschneiden oder Essen zubereiten, also ein Pausenbrot schneiden oder ein Äpfelchen, ist die Klinge definitiv sehr tauglich. Sehr tauglich. Also für den urbanen Bereich auch schon wirklich eines der idealen Tools, sag ich mal. Gucken, was die Schiebfurtklinge kann. Ja, die kann man sogar noch auch für kleine Löckchen nehmen. Sehr schön. Ja, ihr seht, funktioniert. Ha. Ja, wir können ja die Schiebfurtklinge auch noch mal kurz ausmessen. Ja. Knapp über 4,1, 4,2 cm. Der obere Teil der Schiebfurtklinge, der gerade Bereich, ist 2,5 cm scharf angeschliffen. Ja.
Auch der Recurve-Bereich hat eine Schneide von knapp etwas über 1 Zentimeter. Ja. Klein, aber fein, würde ich sagen. Schönes Teil. Ja. Ein weiteres Messerchen für meine Alux-Sammlung. So viel zum Victorinox Alox Electrician. Ich würde sagen, das soll es gewesen sein. In diesem Sinne, macht es gut. Bis zum nächsten Mal. Tschö.